Der leise Vogel. In einem kleinen Dorf lebte ein junger Mann namens Emil. Emil war ruhig und sprach nicht viel. Die Menschen im Dorf dachten oft, dass er nichts Besonderes sei, weil er immer im Hintergrund blieb. Eines Tages fand Emil im Wald einen verletzten Vogel. Der Vogel konnte nicht fliegen und hatte Angst. Emil nahm ihn vorsichtig mit nach Hause und kümmerte sich jeden Tag um ihn. Er gab ihm Wasser, Futter und sprach leise mit ihm. Nach einigen Wochen wurde der Vogel wieder stark. An einem sonnigen Morgen öffnete Emil das Fenster. Der Vogel flog hinaus, blieb aber kurz in der Luft stehen und sang ein wunderschönes Lied. Die Menschen im Dorf hörten das Lied und kamen zusammen. Sie verstanden, dass Emil ein gutes Herz hatte und dass stille Menschen oft die größten Taten vollbringen.